Das hoffe ich. Aber seht mir nach, wenn ich nicht gleich an etwas glaube, nur weil die Graubärte es behaupten. Hä? Ich kenn mich nimmer aus. Ich weiß zwar net, was mir da jetzt mitgenommen haben, aber für irgendwas wird es sicher gut sein. Gut, jetzt müssen wir nur schauen, ob wir jetzt irgendwie einen Weg finden. Wir sind von da gekommen und müssen da weiter. Okay. Dann da die Stiegen rauf. Das quasi noch. Dann da um. Da is nix. Es war uns ja grad alles abhanden kommen. Oder hätt ma alles übersehen. Sehr gut. Ja. Ah. Ah, ich glaub, da oben sitzt der Obermotz, ha? Naja. So schnell kann's gehen. Da war er mal ein Obermotz. Na komm her. Depp da oben. Au! Wow. Also, wenn ma mal die Hauptstory, wenn ma das Grab oder das Ustengrav dort mal durch haben, wenn ma was verkaufen gehen. Und dort ist mir's dann egal, ob das Schwert oder sonst irgendein Schmarrn is. Wird alles verkauft. Leer. Da muss es doch einen geben. Aha. Ich versteh's schon. Und zwar, schau her. Magie, Schreie. Naja. Was war da? Da bewegt sich ja was. Ach so. Und ich hab net gespeichert. Da san mer. Okay, das is net weit weg. Ich werd jetzt alles liegen und steh. Und ich bin jetzt überhaupt richtig? Nein, bin ich nicht. Oder? Na. Bin jetzt komplett falsch. Na? Boah, jetzt san mer weit hinten. Scheiße. Egal. Speichern, speichern, speichern. Mensch, ich bin so dumm. Die wollt ich eigentlich gar net mitnehmen. Okay. Mir san da die Stufen owwe. Da müssen mer entlang. Was hat da uff? Das Gift, okay. Ich glaub, da war ja nix atemberaubend. Ah! Da war ja nix Weltbewegendes. Junge. Da, große 15. Hammer in Wirbelwind, Sprint schon da? Na, hammer noch net. Falsch. Dann tu ich in Wirbelwind gleich da einer unter die, na, aktive Effekte, Magicka verringert. Na, wurscht. Den brauchen mer. Schwein! War ich wieder zu spät. Nehmen mer mit. Ah. Und gleich nochmal. toll, da muss ich den richtigen Zeitpunkt aa noch erwischen, wer gleich narrisch. So, speichern. Oh. Also wenn der kalt is, gehst du runner und lässt di da flambieren. Was hammer denn da? Probieren mer's einmal. Alter, wie viel Schaden macht denn das Schwein? Ja. Ja! Ja! Wie viel Schaden macht denn die bitte? Also das is ja net normal. Gut. Gleich noch einmal. So oft bin ich noch nie gestorben in dem Spiel. Na ja, wurscht. Gehört dazu. So, Waffen. Überleg noch grad, mit was kriegen mer das Schwein? Wir werden's müssen riskieren. Auf Q hammer die Favoriten. Zaubertrank zweihändig verstärken. Und Wurscht. Speichern. Also sensationell gemacht alles in dem Spiel. Wahnsinn. Oder is leer. Drachenblut, ich muss mit euch sprechen, dringend. Mietet das Dachzimmer im Ga... Okay, ein Freund. Oh. Hammer zwar schon, aber mein Gott. Steck das einmal weg, Mädel. Bitte, danke, du machst mich ganz nervös, wenn du da mit schwerem Gerät herumfuchtelst. So, einer da. Hammer eigentlich schon eine neue Stufe? Mal schauen. Leer, leer. Ja, aber bis ich da alles durchgesucht hab, bin ich aber auch alt und zum Volltrottel. Ah, da. Da is nix. Da müssen wir aussehen. Egal. Dieser Weg hat sich wirklich ausgezahlt. Ich geb mich ja sogar schon mit so Kleinigkeiten zufrieden, das musst du da mal schaffen. So. Gut. Ah nein, ich wollt auf die Karten. Wir haben eigentlich jetzt einen schönen Weg zurückgelegt, ha, wenn du so schaust. Was ist das? Schimmernebelhöhle, da haben wir ja eine Markierung, genau. Weißlauf. Da können wir nix machen. Und ich vermute mal da auch nix. Okay. Na bitte, wo geht's da hin, herrscht? Das is ja Wahnsinn. Warte mal, hab ich nicht was übersehen? Nein. Kann man irgendwas herstellen? Nö. Uns fehlt aber Leder aa. Scheiße, hammer nix. Kaiserlich. Beschlagen, Eisen. Na, kenne mer alles net machen. Wir haben einen, genau, eine neue Stufe. Da, Schmiedekunst. Okay. Na. Na, das bringt ma alles noch nix. So. Jetzt werre mer die gnädige Madame amal hinlegen. So, da herinnen. Schau, was ich da alles herin hab. Wahnsinn, oder? So. Und bist gut ausgeruht. Wir haben ein bissel was zu tun, so nebenbei. Ja, wir haben jetzt da eigentlich eh brav gearbeitet und werden uns jetzt ein bissel betätigen. Ich will endlich